Schlacht am Teutoburger Wald. Ja, ja, Schlacht am Teutoburger Wald. Teutoburger Wald, Hambacher Fest, sprach ja einst Gundelinde, Herzeleid, Herzeleid, wehe dem Herzeleid, gehst du ein in das Gemache, du oben auf der Zinne, ich schaut herab, du starbest. Ja, Herzeleid, die Gundelinde war Panzergrenadier und sie hat im Hambacher Fest starb sie, indem sie ein Flugzeug steuerte der Bundeswehrmacht. Ja. Und Hambacher Fest, Student ohne Sorg, hält seine Rede vor dem Bundesparlament. Ja, ohne Sorg hält Rede er hat gemacht und wurde ja ein Wecker in der Marmeladenmanufaktur, hat aber ja seinerzeit am Hambacher Fest den Prinz von Hamburg, von Heinrich von Kleist, gegeben in Kostümierung eines Barockrichters. Ja, Hambacher Fest in Bad Homburg? Bad Homburg? War es das Hambacher Fest in Bad Homburg? Nein, es war Prinz von Hamburg, von Heinrich von Kleist, per Adpera ad Astra, wo einst von der Zinne herab der Richter mit Perücke, einer Barockperücke, heruntersprach, ich bin die Friseuse des Rapunzel-Märchens. Ja, aber wo am Hambacher Fest, im Teutoburger Wald, an der Schlacht, Teutoburger Wald, 1713, Ritter von Goltz durchbohrt mit einem Blitze, der da stach aus der Wolke des Oberen. Ja. Ah!